Willkommen zu einer neuen Stunde NBC Giga und heute an diesem schönen Montag quetschen wir uns alle bei der Top of the Hour zu Mark von den Games. Wenn wir ihn so furchtbar lieb haben, ja. Erstens das und zweitens, weil das hier die einzigen Rechner sind, die funktionieren. Genau. Und weil es hier nicht stinkt. Weil wir heute im Web-Tipp auf Giga.de bei Inside eine wirklich coole Website haben, eine Karaoke-Maschine im Netz nämlich. Und die funktioniert beim Markt nun mal am aller allerbesten. Hallo. Und die ist super. Und weil jetzt Schwerpunktstunde Spawn and Fun ist, sind jetzt also Gregorchen und Thomaschen reif auch eben ein Lied zu präsentieren. Jochen, du störst gerade gar nicht. Es gibt keine Kanale vor den Webseiten heute. Wir machen gerade eine Karaoke-Seite. Guckt immer unsere Nachmittags-Sendung, stört permanent, macht nur dusselige Schalten, die kein Mensch braucht. Jochen, get a life, get a job. Okay, es geht los. Seid ihr ready for the Spawn and Fun-La-Song? Ich glaube, wir müssen aufstehen oder nicht? Nein, wir müssen sitzen bleiben. Aber im Sitzen kommt meine Stimme nicht zur Galtung. Und, Mark, Jo, Einsatz. Ich muss auf Play drücken, dann mache ich das jetzt mal. Was habt ihr euch für ein Lied ausgesucht? Ja, guckt uns an. Oh, natürlich ist es. I'm too sexy for my love, too sexy for my love, love's going to leave me. I'm too sexy for my love, too sexy for my love, too sexy for my love, so sexy it hurts. And I'm too sexy for my love, too sexy for my love, New York and Japan. I'm too sexy for your party, too sexy for your party, no way I'm disco dancing. I'm a model, you know what I am, and I do my little turn on the catwalk, yeah, on the catwalk, on the catwalk, yeah, I shape my little tush on the catwalk. Ja, großartig! Ihr habt euch ganz so an die Regieanweisungen gehalten. Also, ihr seid spitze, Jungs. Super, nicht? Seid ihr auch so spitze in euren Themen?